Das Lied vom Chaos, von der Schönheit der Revolution. Der Sohn des Angesehenen ist nicht mehr zu erkennen. Das Kind der Herrin wird zum Sohn ihrer Sklavin. Die Ratsherren suchen schon Obdach im Speicher, der kaum auf den Mauern nächten durfte, räkelt jetzt sich im Bett. Wer sonst das Boot ruderte, besitzt jetzt Schiffe. Schaut ihr Besitzer nach ihnen, so sind sie nicht mehr sein. Fünf Männer sind ausgeschickt von ihren Herren. Sie sagen, geht jetzt selber den Weg. Wir sind angelangt. Ja, so wäre es beinahe gekommen bei uns, wenn die Ordnung noch länger vernachlässigt worden wäre. Aber dieser schöne Traum ist ausgeträumt. Frieden in Grusinien. Die Ämter sind überfüllt, die Beamten sitzen bis auf die Straße. Die Flüsse treten über die Ufer und verwüsten die Felder, die ihre Hosen nicht selber runterlassen können. Regieren Reiche, sie können nicht auf vier zählen, fressen aber Gänge. Die Weber gehen von den Webstühlen in Lumpen. Ist es so? Ist es so? Ist es so? Ja, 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 ja. So ist es. Darum bluten unsere Söhne nicht mehr. Weinen unsere Töchter nicht mehr. Darum haben Blut nur mehr die Kälber auf dem Schlachthof. Tränen nur mehr die Weiden gegen morgen am Ufer.